Oh, der stinkt da hier. Guck da! Ja, ich bin in Urlaub. Ich hab jetzt Urlaub. Wenn andere mit Autoschlangen sich mühvoll durch die Welt quälen und tagelang in ihren Autos schwitzen und dabei schon fast verhungern und Durst haben, so mache ich diesen Kokolos gar nicht mit. Ich fahre ganz privat mit dem Auto in Urlaub. Das macht Spaß, das ist schön. Hier ist es gepflegte Atmosphäre und nette Menschen und vor allen Dingen keine Staus. Und das Wetter ist auch gut. Kleiner Tipp von mir. Tschüss, schönen Urlaub!